Oha, wieder na Hummert. Hot se alle erwischt? Einer noch. Gut, den hot's aa schon erwischt. Hinlegen. Oh, was war denn das? Ach, die gingen kaputt. Jack, du befindest dich direkt unter dem Reaktorraum. Dort oben wird Chaos. Die einzige Möglichkeit, den Prozess im Reaktor zu stoppen, sind die Energiekopplungen rundherum. Wenn du sie zerstörst, wird die Abschirmung ausfallen und der Kern überhitzen. Eins noch, Jack. Viel Glück. Gut. Bringen wir es zu Ende. Was für Energiekopplungen? Geht's jetzt in den letzten Bossfight oder wie hab ich das jetzt verstanden? Ja, jetzt laden wir die Kanone da. Zu spät, Jack. Zu spät. Siehst du das? Ich nenne es die kalte Sonne. Die United Arms wird der Welt eine Waffe geben, wie sie noch nicht gesehen hat. Setz dich und genieß die Vorstellung. Ich bringe dich um! Schieß auf die Energiekupplungen. Ich schieß, eh. Oh, voll Granaten hier. Alle können wir gewinnen. Haben wir es erwischt? Ah, Scheißdreck. Läuft aber alles schnell. Jetzt, wo ist er? Felder werden abgeschaltet. Jetzt gehen wir anscheinend in den nächsten Bereich. Wo wir herkommen. Ha, das schafft ma ja nie. Brauchen wir mal ein Medikit. Oh, leck. Ach, da sind sie. Wird immer Zeit. Wie jetzt? Ja, ist dieser scheiß Bossfight. Da müssen wir an jeder Ecke speichern. Tendenz steigend. Oh, dann haben wir den Down Ducker. Also es zerlegt uns der Laser. Ach, schon wieder. Oh Mann, hey. Hoffentlich treffen uns die jetzt nicht. Die Handgranaten. Tendenz steigend. Medi. Ganz gut. Wie viel noch? Ist am Obi gefallen. Ja, wir haben ja Zeit. Wir können uns ja noch oft auf die Fresse legen. Jetzt noch einer? So, jetzt aber. Jack, du musst so schnell wie möglich in ein Rettungs-U-Boot. Beeil dich! Achtung! Totalausfall der Abschirmung. Strukturelle Überlastung des Reaktors in 20 Sekunden. Achtung! Bruch der Außenhülle festgestellt. Totalverlust der Anlage. Preston, Sie schulden mir ein Boot. So, und mit dem Sonnenuntergang verabschieden wir uns von dem Let's Play. A zwoates Mal spiel ich's auf jeden Fall nimmer. So, ja, das war's jetzt einfach mal. Und man sieht sich beim nächsten Projekt wieder. Also, servus.